Hallo liebe Kinderkorkinder, das letzte Mal vor den Sommerferien melden wir uns aus unserem Wohnzimmer. Johanna und Josefine sind heute mit dabei und Leo hat sich wieder hübsch gemacht. Ich muss mir immer ausdenken, was der anziehen darf, aber heute wollte er unbedingt sich noch mal aufhübschen, denn Johanna hat ein neues Kleid und die sieht so dermaßen hübsch aus, dass der Leo da auch auf jeden Fall mithalten wollte. Deswegen hat er heute seine mega Krone und seinen super hübschen Umhang an oder was das ist. Ja, wir freuen uns nämlich auf die Ferien. Das haben wir letzte Woche schon gesagt, aber vorher singen wir noch mal ganz kräftig das Leo Lied für den Leo, damit er über die Ferien ein bisschen was Schönes in Erinnerung hat und noch drei schöne Lieder, die ihr zum Teil kennt und zum Teil neu kennenlernt. Die könnt ihr dann in den Ferien immer mal wieder hören. Jetzt geht's los mit dem Leo Lied. Und Johanna, bist du bereit? Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu singen an. Jetzt kommt tanzen. Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu tanzen an, denn Leo wartet schon an unseren ersten Turm. Jetzt kommt tanzen. Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu tanzen an, denn Leo wartet schon an unseren ersten Turm. Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu drehen an, denn Leo wartet schon an unseren ersten Turm. Und noch künftig, Johanna, kannst du noch? Ich muss den Leo mal erst hier wieder positionieren. Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu drehen an, denn Leo wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu drehen an, denn Leo wartet schon an unseren ersten Turm. Und jetzt muss man klatschen. Wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu drehen an, denn Leo wir haben unsere Sachen an und fangen gleich zu drehen an, denn Leo wartet schon an unseren ersten Turm. So, mit Schwung geht's in die Ferien. Im Gotteshaus sind offene Türen für jung und alt, für arm und reich. In Gotteshaus ist jeder willkommen und seine Liebe gilt für alle gleich. Dieses Lied haben wir schon oft gesungen und werden das jetzt heute vor den Ferien auch nochmal tun. Im Gotteshaus sind offene Türen für jung und alt, für arm und reich. Im Gotteshaus ist jeder willkommen und seine Liebe gilt für alle gleich. Da kann ich singen und mich freuen oder auch mal traurig sein. Da finde ich Freunde, die mich mögen. Da wird gefeiert und gelacht oder auch mal nachgedacht. Da hält man zusammen, fühlt sich wohl. So, mach ich mal wieder mit. Im Gotteshaus sind offene Türen für jung und alt, für arm und reich. Im Gotteshaus ist jeder willkommen und seine Liebe gilt für alle gleich. Da wird das Beten ganz normal, wie wir lesen keine Qual. Da lerne ich Jesus besser kennen. Da sagt man nicht, du bist zu klein. Du musst erstmal größer sein, bevor du verstehen kannst, wer Gott ist. Im Gotteshaus sind offene Türen für jung und alt, für arm und reich. Im Gotteshaus ist jeder willkommen und seine Liebe gilt für alle gleich. Und seine Liebe gilt für alle gleich. Ja, Gottes Liebe gilt für alle gleich. Und davon handelt auch das nächste Lied. Das kennt ihr noch nicht. Das hat den tollen Titel Dipp, Dipp, Di-Di-Di-Dip. Ja, das ist die eine Stimme. Die Josefine, die sitzt im Background, die will nicht ins Bild, ist auch völlig in Ordnung. Die singt Jetzt könnt ihr euch zu Hause überlegen, ob ihr lieber hoch oder tief singt. Also mit der Fiene hoch oder mit Johanna und mir tief. Zusammen klingt das dann so. Eins, zwei, drei und... Wem bin ich gut bekackern kann, wer hält mich in der Ha-Ha-Fahrrad? Wer ist es, der mich liebt und mir die Schuld vergiegit? Ich kenn ihn schon, Jesus mein Freund und Gottes Sohn. Er liebt mich so sehr, ganz mein Leben fühl mich her. Nochmal, yeah. Ja, ich weiß, dass er mich, Mama, Mama, bei mir ist��, tat, tat, tat. Ich find's wirklich cool, cool, dass nach Michel von Stuhl. Ich kenn ihn schon, Jesus mein Freund und Gott ist im Mund, er liebt nichts zu sehen, darf dein Leben für mich her. Ich kenn ihn schon, ich kenn ihn schon, Jesus mein Freund und Gott ist im Mund, er liebt nichts zu sehen, darf dein Leben für mich her. Ja, das ist ein schönes Lied, das wir hoffentlich nach den Ferien wieder singen können gemeinsam. Und dann kommt zum Schluss noch ein Lied, das die Kindergartenkinder aus der Kita-Dorp mit dem Pfarrer Römelt, mit dem Jo Römelt öfter mal singen. Mein Gott, so groß, so stark und trotzdem so nah, so liebevoll und wunderbar. Genau, so heißt die erste Strophe und die zweite Strophe, das darf man nicht verwechseln, heißt Mein Gott, so hoch, so weit und trotzdem ist klar, für immer bist du für mich da. Die beiden Strophen geht es und im Refrain heißt es immer Dein Segen bringt Lachen in mein Leben, du bist mein Freund und Helfer, passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Und mit diesem Lied wünschen wir euch ganz viel Segen für die Ferienzeit, dass ihr gut behütet seid und nichts Schlimmes passiert. Und jetzt singen wir das mit ganz viel Schmackes und ihr beiden steht mal auch dazu. Ich auch! Juhu! Mein Gott, so groß, so stark und trotzdem so klar, so liebevoll und wunderbar. Mein Gott, so groß, so groß, so stark und trotzdem so nah, so liebevoll und wunderbar. Dein Segen bringt Lachen in mein Leben, du bist mein Freund und Helfer, passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Dein Segen bringt Lachen in mein Leben, du bist mein Freund und Helfer, passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Mein Gott, so hoch, so weit und trotzdem ist klar, so hoch, so weit und trotzdem ist klar, für immer bist du für mich da. Dein Segen bringt Lachen in mein Leben, du bist mein Freund und Helfer, passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Dein Segen bringt Lachen in mein Leben, passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Passt auf mich auf und schenkst mir Mut. Tschüss! Tschüss! Tschüss!